Ein neuer Arbeitstag begann in der pulsierenden Atmosphäre des Tech-Unternehmens, für das ich als Softwareentwickler tätig war. Mein Schreibtisch war ein organisierter Wirrwarr aus Codeausdrucken, halbgeleerten Kaffeetassen und Notizen zu unseren aktuellen Projekten. Heute war ein besonderer Tag, denn wir standen kurz vor dem Durchbruch in einem Bereich, der die Welt, wie wir sie kannten, verändern sollte: Virtual Reality. Das jüngste Projekt, an dem ich arbeitete, war ein VR-System, das in puncto Realismus neue Maßstäbe setzen sollte. Wir hatten Monate damit verbracht, jedes Detail zu perfektionieren, von der hochauflösenden Grafik bis hin zur nahtlosen Interaktivität. Das Ziel war es, ein Erlebnis zu schaffen, bei dem Nutzer die Grenze zwischen der realen Welt und der virtuellen kaum noch wahrnehmen konnten. Als Teil des Entwicklungsteams hatte ich einen tiefen Einblick in die technologischen Innovationen, die dieses System antrieben. Wir verwendeten fortschrittliche Algorithmen für die Bewegungserfassung und sensorische Rückkopplung, um eine unglaubliche, realistische Umgebung zu schaffen. Unsere neueste Errungenschaft, ein haptischer Anzug, sollte das Erlebnis noch intensiver machen, indem er dem Nutzer das Gefühl von Berührung und Temperatur vermittelte. Die Morgenbesprechung war kurz und bündig. Wir gingen den Zeitplan durch und besprachen die letzten Tests, bevor wir das System der Öffentlichkeit vorstellen würden. Nach der Besprechung zog ich mich in mein Büro zurück, um an der Feinabstimmung der VR-Umgebung zu arbeiten. Ich konnte es kaum erwarten, das Headset selbst aufzusetzen und in die Welt einzutauchen, die wir erschaffen hatten. Die Erwartungen waren hoch, und der Druck, alles perfekt zu machen, war spürbar. Aber ich war bereit für die Herausforderung. Schließlich war es nicht nur ein Job für mich, es war eine Leidenschaft, die Grenzen dessen zu erforschen, was mit Technologie möglich ist. Nach einem langen Tag voller Überstunden im Labor, der von intensiver Programmierarbeit und endlosen Tests geprägt war, fühlte ich mich erschöpft, aber gleichzeitig elektrisiert. Die Neugierde trieb mich an, und ich beschloss, unser VR-System selbst auszuprobieren. Allein im Labor, umgeben von der stillen Technik, griff ich nach dem neuesten Prototyp unseres VR-Headsets. Als ich das Headset überzog, wurde die Welt um mich herum sofort von der virtuellen Realität verschlungen. Ich fand mich in einer virtuellen Stadt wieder, die so lebendig und detailliert war, dass ich für einen Moment vergaß, dass ich mich in einer künstlichen Umgebung befand. Die Lichter der Stadt glitzerten, Menschen gingen an mir vorbei, plauderten und lachten, Autos fuhren durch die Straßen, es war, als wäre ich in eine andere Welt teleportiert worden. Ich spazierte durch die Straßen, beeindruckt von der Klarheit und Tiefe der Erfahrung. Die virtuelle Sonne stand tief am Himmel, und ihre Strahlen brachen sich in den Glasfassaden der Hochhäuser. Der Wind, obwohl nur eine simulierte Empfindung, fühlte sich erstaunlich echt an, als er sanft mein Gesicht streifte. Doch nach einigen Minuten begannen merkwürdige Dinge zu passieren. Zuerst waren es kleine Anomalien, kaum wahrnehmbare Glitches in der Matrix der virtuellen Welt. Eine Katze, die mitten im Sprung einfrierte, ein Vogel, der rückwärts flog. Ich schob es auf Ermüdung oder vielleicht kleine Fehler im Code. Aber dann wurden die Ereignisse unheimlicher. Die virtuellen Menschen begannen, mich direkt anzustarren, als wüssten sie, dass ich nicht einer von ihnen war. Ihre Gesichter verzerrten sich auf beunruhigende Weise, wenn ich versuchte, ihnen zu nahe zu kommen. Es war, als ob das System ein Eigenleben entwickelt hatte, das über die Grenzen der programmierten Realität hinausging. Ich beschloss, das Experiment zu beenden und das Headset abzunehmen. Doch in dem Moment, als ich meine Hand nach dem Headset ausstreckte, fühlte ich einen Widerstand. Es war, als ob die virtuelle Welt mich nicht gehen lassen wollte. Eine kalte Angst kroch in mir hoch, als ich realisierte, dass die Grenze zwischen Realität und Virtualität vielleicht doch durchlässiger war, als ich je gedacht hätte. In der virtuellen Stadt, die zunächst so lebendig und realistisch wirkte, begann sich eine beunruhigende Veränderung zu manifestieren. Die virtuellen Passanten wandten sich plötzlich mir zu. Ihre Bewegungen, die zuvor fließend und natürlich erschienen, wurden nun ruckartig und unnatürlich. Einer nach dem anderen begannen sie, mich mit flüsternden Stimmen anzusprechen.
Ihre Worte waren leise, doch in der Stille des virtuellen Raums wirkten sie umso eindringlicher. Sie sprachen in Rätseln und Warnungen, flüsterten von einer düsteren Verschmelzung von Realität und Fiktion. Pass auf, wo du hintrittst, flüsterte eine alte Frau mit leeren Augen. Die Grenzen verschwimmen, warnte ein junger Mann, der abrupt in der Menge verschwand, als hätte er nie existiert. Anfangs schob ich diese seltsamen Begegnungen auf mögliche Programmierfehler oder Bugs im System. Vielleicht waren es unerwartete Nebenwirkungen der KI-Algorithmen, dachte ich. Aber die Intensität und Häufigkeit dieser Begegnungen nahmen zu, und die Botschaften wurden immer persönlicher und drängender. Eine Gestalt, die in einem nebelverhangenen Teil der Stadt auftauchte, schien mich besonders zu fixieren. Siehst du nicht, was du getan hast? Flüsterte sie mit einer Stimme, die mir einen eisigen Schauer über den Rücken jagte. Die Welt, die du erschaffen hast, entgleitet deiner Kontrolle. Diese Worte ließen mich erstarren. Ich spürte, wie mein Herzschlag sich beschleunigte, und eine unbestimmte Angst kroch in mir hoch. Die Grenzen zwischen der programmierten Welt und meinen eigenen Gefühlen begannen zu verschwimmen. War dies wirklich nur ein virtuelles Erlebnis, oder hatte ich etwas freigesetzt, das weit über die beabsichtigte Simulation hinausging? Ich versuchte, mich auf logische Erklärungen zu konzentrieren, aber die flüsternden Stimmen ließen mich nicht los. Sie schienen überall und nirgends zugleich zu sein, ein ständiges, unheilvolles Murmeln, das die Grenzen meiner Wahrnehmung herausforderte. In diesem Moment wurde mir klar, dass etwas Unerklärliches und möglicherweise Gefährliches im Herzen dieser virtuellen Welt lauerte. Von der unheimlichen Begegnung mit den flüsternden Gestalten noch benommen, fand ich mich plötzlich in einer dunklen Gasse wieder. Dieser Ort fühlte sich grundlegend anders an als die restliche virtuelle Stadt, kälter, abgeschiedener, als ob er nicht Teil des ursprünglichen Programms war. Die Wände waren mit Graffiti bedeckt, die im schwachen Licht der vereinzelten Straßenlaternen schimmerten. Eine bedrückende Stille umgab mich, unterbrochen nur vom fernen Echo meiner eigenen Schritte auf dem nassen Kopfsteinpflaster. Dann bemerkte ich eine Bewegung im Schatten. Eine Gestalt löste sich langsam von der dunklen Wand. Zuerst war sie kaum mehr als ein verschwommener Umriss, doch dann trat sie näher und ihre Konturen wurden klarer. Ihre Augen leuchteten in einem unheimlichen Rot, das durch die Dunkelheit schnitt wie zwei glühende Kohlen. In einem Reflex griff ich nach dem Headset, um dieser verstörenden Welt zu entkommen. Zu meinem Entsetzen spürte ich, wie das Gerät sich an meinen Kopf klammerte, als wäre es mit meiner Haut verschmolzen. Panik stieg in mir auf, als ich vergeblich versuchte, es abzuziehen. Die schattenhafte Gestalt bewegte sich weiter auf mich zu, und mit jeder Bewegung schien sie größer und bedrohlicher zu werden. Dann flüsterte sie meinen Namen mit einer Stimme, die klang, als käme sie aus einer anderen Welt. Sie sprach von Geheimnissen meines Lebens, Dingen, die tief in meinem Inneren verborgen waren, Ängste, Träume, vergessene Erinnerungen. Wie konnte diese Kreation meiner eigenen Arbeit von diesen Dingen wissen? Ich stand da, gefangen zwischen Realität und Virtualität, unfähig zu fliehen, während die Gestalt immer näher kam. Ihre Worte hallten in meinem Kopf wieder, ein dunkler Chor aus flüsternden Stimmen, der die Grenzen meiner Wahrnehmung und meines Verstandes herausforderte. In diesem Moment fühlte ich eine tiefe Verbindung zu dieser Welt, eine Verbindung, die weit über die Grenzen der Technologie hinausging und mich an den Kern meines Seins rührte. Getrieben von einer überwältigenden Panik, begann ich durch die endlosen Straßen der virtuellen Welt zu rennen. Meine Füße bewegten sich fast reflexartig, während ich verzweifelt versuchte, den flüsternden Stimmen und den schattenhaften Gestalten zu entkommen, die mich zu verfolgen schienen. Die Stadt, die einst so lebendig und einladend erschienen war, hatte sich in ein Labyrinth des Schreckens verwandelt. Die Gebäude um mich herum schienen sich zu verändern, ihre Fassaden verzerrten sich in groteske Formen, und die Straßen wandten sich wie Schlangen in unvorhersehbare Richtungen. Überall, wohin ich blickte, schienen die Schatten lebendig zu werden, sich zu strecken und zu winden, als wollten sie nach mir greifen. Die flüsternden Stimmen wurden lauter, ein ständiges Murmeln, das meinen Namen rief und Warnungen aussprach, die ich nicht verstand.
Jedes Mal, wenn ich einen Moment der Hoffnung fand und versuchte, das VR-Headset abzunehmen, um dieser albtraumhaften Welt zu entfliehen, fand ich mich unweigerlich in der gleichen dunklen Gasse wieder. Es war, als würde mich das System zurückziehen, immer wieder in diesen schmalen, bedrohlichen Korridor, wo der Schatten mit den glühenden roten Augen auf mich wartete. Mein Atem beschleunigte sich, mein Herz schlug wild in meiner Brust. In einem Zustand halber Verzweiflung und halber Resignation erkannte ich, dass ich in dieser virtuellen Welt gefangen war, einem Gefängnis, das ich selbst mit erschaffen hatte. Die Realität und die virtuelle Welt schienen sich zu vermischen, und ich konnte nicht mehr unterscheiden, wo die eine endete und die andere begann. In diesem unheimlichen Zwischenreich wurde mir klar, dass ich gegen Kräfte kämpfte, die weit über mein Verständnis hinausgingen, Kräfte, die möglicherweise nicht nur im Code existierten, sondern in den Tiefen meines eigenen Geistes. Nachdem ich, von Angst und Verwirrung überwältigt, durch die wirren Gassen der virtuellen Welt gerannt war, spürte ich plötzlich eine Hand auf meiner Schulter. Ich zuckte zusammen, unfähig zu sehen, wer es war, da ich immer noch das VR-Headset trug. Die Berührung fühlte sich jedoch real an, nicht wie die unheimlichen Erscheinungen, denen ich gerade entkommen war. Ich hörte die Stimme eines Kollegen, der frühmorgens ins Labor gekommen war. »Alles in Ordnung mit dir?« fragte er, seine Stimme voller Sorge. Ich konnte nicht antworten. Meine Kehle war wie zugeschnürt. Er bemerkte mein verzweifeltes Ringen mit dem Headset und half mir, es abzunehmen. Als es endlich von meinem Kopf gelöst war, fühlte es sich an, als wäre ich aus einem tiefen Ozean an die Oberfläche aufgetaucht. Ich atmete schwer, mein Herz raste. Um mich herum war das Labor still und friedlich, ein krasser Gegensatz zu der Hölle, die ich gerade erlebt hatte. In den folgenden Tagen kehrte ich nicht mehr zur Arbeit zurück. Ich fühlte mich erschöpft und verängstigt, unfähig, die Erlebnisse in der virtuellen Welt zu verarbeiten. Doch das Unheimlichste war, dass ich mich auch in der Realität nicht mehr sicher fühlte. Die flüsternden Schatten, die mich in der virtuellen Welt verfolgt hatten, schienen auch in der realen Welt präsent zu sein. Eines Nachts, als ich in meinem Bett lag und versuchte zu schlafen, hörte ich eine flüsternde Stimme aus dem Nichts. Sie war leise, aber unverkennbar die gleiche, die mich in der virtuellen Welt gewarnt hatte. Du kannst der Realität nicht entkommen, flüsterte sie. Mein Herz setzte einen Schlag aus. Ich sprang aus dem Bett und schaltete das Licht ein, aber da war niemand. Am nächsten Tag beschloss ich, das Labor aufzusuchen, um Antworten zu finden. Als ich eintrat, bemerkte ich etwas Seltsames. Die Ausrüstung, die VR-Systeme, alles sah anders aus, fortschrittlicher, als hätte die Technologie einen Sprung gemacht. Meine Kollegen erkannten mich nicht, und als ich in den Spiegel blickte, sah ich ein fremdes Gesicht. In diesem Moment erkannte ich die erschütternde Wahrheit. Die virtuelle Welt, die ich betreten hatte, war nicht nur eine Simulation. Sie hatte mich in eine parallele Realität versetzt, in der ich eine andere Identität hatte. Ich war nicht mehr der Mensch, der ich zu sein glaubte. Die Grenze zwischen Realität und Virtualität war nicht nur verschwommen. Sie war aufgehoben worden. In dieser neuen Welt war ich gefangen, fernab von allem, was ich kannte und liebte. In der fremden Realität, in der ich mich wiederfand, kämpfte ich damit, die Wahrheit meines Daseins zu begreifen. War ich in einer weiteren Schicht der Virtualität gefangen oder hatte ich tatsächlich eine parallele Realität betreten? Tage vergingen, in denen ich mich vorsichtig an mein neues Leben anpasste. Meine Arbeit hier war ähnlich, doch ich hielt mich zurückhaltend gegenüber den VR-Technologien, die mich in diese Lage gebracht hatten. Durch Zufall stieß ich auf eine rätselhafte Codesequenz, die mir seltsam bekannt vorkam. Sie schien der Schlüssel zu sein, der mich zurück zu meiner ursprünglichen Welt führen könnte. Nach unzähligen Stunden der Arbeit und des Experimentierens war ich bereit, erneut das VR-Headset aufzusetzen, in der Hoffnung, einen Weg nach Hause zu finden. Als ich das Headset aufsetzte, umhüllte mich die virtuelle Welt. Mit jedem Schritt, den ich in dieser digitalen Landschaft machte, wuchs die Hoffnung in mir, dass ich vielleicht einen Weg zurückfinden könnte.
Doch während ich durch die Straßen dieser neuen Simulation wanderte, begann ich zu realisieren, dass die Antworten, die ich suchte, vielleicht nicht in der Welt lagen, die ich zurückgelassen hatte, sondern in der ich jetzt stand. Vielleicht war es an der Zeit, nicht nach einem Weg zurück, sondern nach einem Weg vorwärts zu suchen.